Guten Morgen miteinander, willkommen in Triesta. Heute ist ein verregneter, grauer Sonntag. Darum gibt es für die Eseli Breakfast im Bett. Ja, heute Morgen lasse ich sie jetzt mal nicht raus, da sie dafür mit Heu füttern. Genau, weil, ja, kann man auch mal sein. Tag im Bett. Also ich werde heute auch nicht viel machen. Wir haben diese Woche ganz viel gemacht. Werdet ihr jetzt gerade sehen. Viel Spaß beim Schauen! Ich habe also entschieden, da Claudia in Zürich ist, Kate frei hat und ich ja ganz leid oben bin, verregneten Sonntag, tue ich mal ein Video schneiden im Bett. Ja, wieso nicht? Das darf ich mir doch mal gönnen, oder? Ja, also fangen wir jetzt mal an mit so Thema Hybridhühner. Ja, ich lasse jetzt mal schnell zeigen. Und ja, dann gehen wir dann aber wirklich ins Fröhliche rein. Ja, heute Morgen hat es bei den Hühnern eine gegeben. Die hat so eine typische hybride Erkrankung. Und zwar ist sie im rechten Bein auf einmal gelähmt. Das heisst, sie wird jetzt gepickt von den anderen Hühnern. Und je nach die einen überleben es wieder, andere sterben daran. Aber es ist so, die Hybriden, die sind einfach programmiert, um irgendwann zu sterben. Bei den Fleischhybriden übrigens ist es noch viel schlimmer. Die sterben so oder so nach 9 bis 10 Monaten. Die werden gar nicht alt. Sie leiden da. Nehme ich in die Krankenstation und schaue und sie aufpäppeln, gebe sie ihr und schaue, ob sie wiederkommt. Genau. Ja, vorher hat sie mega Durst gehabt, habe ihr ein bisschen Wasser eingeflößt. Jetzt werden wir doch mal checken, wie es ihr so geht. Hallo Hübschi. Ja, ist eine Herzige. Du musst dich ein bisschen erholen hier, hä? Gell? Ja. Ja, leider ist das die Hybridhuhn gestorben. Sie hat es dann nicht mehr lang gemacht. Ja, diese Hybriden, die sterben einfach einer nach dem anderen fortlaufend. Nicht einmal der Fuchs. Darum haben wir ja Fuchs nicht mehr. Ja, auf jeden Fall haben wir aber noch viel Gutes erlebt diese Woche. Also, wir haben einen neuen Woofer bekommen. Das kann ich gerade mal vorstellen. Und apropos Woofer, ich habe ein neues Video rausgebracht am Mittwoch auf Englisch. Der englische Update, was eigentlich nur um Woofers geht. Hast du es schon gesehen? Ich tue es dann jetzt auch noch gerade verlinken, währenddem, dass ihr den neuen Woofer kennenlernt. Richtig gut. Der Nelson von der US. Schau mal, das ist der Nelson. Okay. Hey Nelson, do you want to introduce yourself? Hey everyone, my name's Nelson from the US, and I'm here for the week helping out Colin and Claudia on the farm. Eine riesige Mega-Maschine und mega stark, hat mir heute Huhnenfutter aufgetragen. Wir sind jetzt am Stein rumlupfen und für die Mauer, weißt du, dort vorne für die Mauer habe ich euch ja letzte Woche schon gezeigt. Aber ich möchte euch jetzt gerade noch mal etwas zeigen. Fortlaufend sind wir ja vom Schweizer Häuschen, das Schweizer Häuschen am Aufräumen und am Stein wegbiegen. Und ja, da sind schon Haufen Steine weggenommen worden vom Dominik und von den Jungs. Und vom Matteo, heute vom Nelson und mir. Und schaut mal, da ist der Boden oder die Türschwelle oder nochmal das Dach, wir wissen es noch nicht. Es geht da noch tiefer. Also ein bisschen Archäologie fortlaufend dabei. Genau. Gell, Buddy? Sobald wir das Vorräumchen fertig geräumt haben, geht es nachher dort ins Räumchen rein. Und da kann ich dann nachher ein schönes Plätzchen, vielleicht sogar einen Hühnerstall da rein. Und da muss ich noch aufräumen. Weil das ist ja alles ein Teil von Biusu.
Und wenn ihr da die Architektur anschaut, da oben war ein Boden, da hinten ist nochmal ein Boden, da der Raum. Also vielleicht ist sogar dahinter dem Mauer nochmal ein Raum, den wir gar noch nicht wissen. Die Frage ist nur, wo der Eingang ist. Und jetzt muss ich weiter steil biegen, weil die Grossen lupfen sich nicht von allein. Also sprich, ich kann ja nicht vom Nelson das erwarten, dass er es allein macht. Aber sehr gut, heute angekommen und schon voll dran. Damit ich nicht der Einzige bin, der dort Mauer gebaut hat, mache ich jetzt mit dem Nelson da den Teil der Mauer. Und ja, zeige ich ihm, wie das geht. Also nach bestem Wissen und Gewissen, den man da noch aufbauen hat. Weil jetzt haben wir schon recht viel Zeug biegen. Und ja, damit es ein bisschen Abwechslung gibt und ich Nelson auch etwas Neues lernt. Ja, und jetzt kommt es von den Stegen schon drauf, das ist eigentlich schon der Deckteil. Vielleicht mal schauen. Aber ja, der Ecke ist schon fertig. Jetzt geht es da weiter. Weil, viel höher als da will ich jetzt nicht mehr. Nein, definitiv nicht mehr höher. Das ist jetzt der höchste Punkt. Viel höher als das sollte es definitiv nicht mehr gehen. Weil sonst... Ja. Also es ist schon so. Mauer hat die Woche ziemlich fest dominiert, aber zwischendurch hat auch Claudia andere Sachen gemacht. Ja, und während ich jetzt am Warten bin, der Colin ist am Päuseli machen, ein bisschen am Füseln und das Video am Aufladen. Unterdessen gehe ich jetzt mal schauen, wie es aussieht, schon mit der Zucchetti. So, jetzt bin ich mega gespannt, wie es da schon aussieht. Schauen wir mal. Sieht ja schon ganz gut aus. Jetzt können wir Güchseln da. Nehmen wir mal eins. Ja, ich würde sagen, ist schon fast trocken. Mega cool. Trocken sind Zucchetti. Ich lande jetzt gerade einen Moment. Heute machen wir nochmal Holunderbeere-Sirup. Nochmal ganze Pfanne, halbe Pfanne voll. Und ja, der ist mega schnell weg. Der ist natürlich auch super fein. Machen wir doch einfach nochmal. Jetzt müssen wir halt die ganze Zeit ernten, was gut ist, und dann verarbeiten. Jetzt wird endlich unser zweites ausgestopftes Tier, das wir hier haben, seit Anfang an abgeholt. Die Badi ist ganz interessiert, wir müssen mal schauen. Zum Glück lebt er nicht mehr. Nein, musst du ihm nicht noch kaputt machen, bevor er abgeholt wird, gell? Nein. Also die Eseli sind auch ganz neugierig, wer das ist. Hä? Sunny Monsoon. Wer ist denn das? Sie haben mich 7000 Mal verflucht. Mich? Ja. Oh, weil du einfach gesagt hast, easy, was machen wir denn? Ja, da am Zaun entlang und bla bla bla. Ich hätte es gemacht, aber irgendjemand hat dann die Zwetschgen verkauft und man musste es ausliefern. Ja, es ist Dienstagabend, es geht uns gut, wie ihr hört. Die einen sind zufrieden, die anderen weniger.
Geißen sind im Bushmews, das heisst, die Esel sind auch nicht so zufrieden. Die müssen heute Nacht wieder draußen schlafen. Weil, ja, wieso? Weil sie gehen morgen zum Nachbar, gehen seine Felder fressen. Sie gehen den Nachbarsdienst leisten und sind darum heute im Bushmews startklar bereit. Ah, schau mal den schönen Mond. Zunehmender Mond, so schön. Aber ja, zurück zum Mur. Jetzt gerade ist am Morgen früh, also es ist 20 ab 8 Uhr am Dienstagmorgen. Wir sind schon seit dem 7 Uhr dran. Bonnie, ich bin am Aufnehmen. Und ja, jetzt haben wir entschieden, heute machen wir die Mauer fertig. Das heisst, Kate und Claudia und Katrin, die jetzt auch noch bei uns in der Ferien ist, sehen, sie ist nicht am Arbeiten, sie ist nur am Zuschauen, hier am Barfuß. Aber der Nelson und ich sind jetzt noch am Steinbiegen. Bald gehen wir zum Morgenessen und dann machen wir die Mauer fertig. Nelsons Mauer wird heute Morgen fertig. Genau. Aber jetzt filme ich uns ein bisschen beim Arbeiten. Geile Mischung. Und wenn der Colin zum Morgen macht, dann macht der Colin zum Morgen. Für alle. Morgen zusammen. So, es ist Mittwoch am Morgen. Der Colin ist aufgebrochen, um das Interview zu machen in Zolliken und kommt dann erst am Freitag wieder. Das heisst, ich gehe jetzt mit dem Nelson und mit der Kate. Wir nehmen jetzt Geissen und bringen die zum Markus runter, damit die ihm dort alles schön abfressen können. Ja, sie rufen schon und die Esel warten schon, dass sie wieder in den Stall können. Ja, los geht's! So, sind wir am Loslaufen. Natürlich sind alle schon irgendwo fressen. Klar, Esel kommen auch noch mit. So, wir haben es geschafft. Esel sind drinnen. Die Geister kommen mit. Kommen, Ladies. Sind wir unterwegs? Ja, natürlich haben wir genug Zeit eingerechnet, dass immer wieder ein Päuschen brauchen, um etwas zu essen. Alle hier. Und ich glaube, es gefällt ihnen, gell? Schaut mal, Ladies, was ihr hier alles habt zum Messen. Ha? Wow! Mega viel. Ha? Ist gut? Bist du zufrieden, Regina? Ha? Bist du zufrieden hier? Ja. Ha? Oh, nachdem wir heute Morgen ja die Geissen abgebracht haben, und auch noch der Markus vorbeigekommen ist wegen dem Wasser und so weiter, haben wir dann einen Haufen Holunderbeeren nochmal abgestrahlt und parat gemacht. Und Zwetschgen geschnitten, halbiert, entsteint, nochmal Kompott gemacht. Dann haben wir noch Zucchini schon vorbereitet, um den Zucchini sauer zu machen. Und jetzt sind wir gerade auf dem Abweg. Es ist nicht mehr so heiß, es ist wirklich extrem heiß die letzten Tage.
Jetzt haben wir extra gewartet, bis alles schon ein bisschen im Schatten ist, der ganze Weg. Jetzt gehen wir einkaufen und schnell checken, wie sie unsere Geissen haben. Genau, das machen wir jetzt. Hallo Ladies. Sind ihr hier am Pause machen? Ha? Habt ihr schönes Schattenplätzchen? Habt ihr frisches Wasser gefunden? Ha? Gellen? Ja. Gut machen wir das. Ha? Ja. Hübsche Geissen sind wir. Ja. Schlafen gut. So, es ist Abend. Wir haben jetzt zum Nacht gegessen. Und jetzt habe ich noch etwas Grosses vor, bevor ich dann alle Tiere zumachen kann. Und zwar Wasser geben für die Pflanzen. Ich glaube, die brauchen es dringend. Ja, das mache ich jetzt noch. Guten Morgen zusammen. Ich muss euch noch erzählen. Gestern Abend hatte ich noch ein Debakel. Kennt ihr das, wenn einfach irgendwie alles nicht so läuft, wie ihr gerne hättet? Ich war gestern auch kaputt und habe gedacht, wow, heute gehe ich mal früh schlafen. Ja, und dann habe ich aber noch Zucchetti schon vorbereitet, habe es aber am Nachmittag nicht fertig machen. Zucchetti Sweet and Sour habe ich gemacht, weil ich zum Teil Sachen nicht mehr hatte. Und dann haben wir noch einen Haufen Holunderbeeren gesammelt, bei Markus auf dem Land und bei uns, und haben die alle auch noch gestrahlt, habe ich ja erzählt. Und dann auf jeden Fall musste ich dann noch das ganze Zeug machen. Und dann ist natürlich irgendwie alles schief gegangen. Colin ist ja nicht rum. Dann wollte ich zuerst noch den Garten wässern. Ist die ganze Zeit der Schlauch an einem Ort geplatzt. Und ich habe es rein wieder zusammengeschraubt und gemacht. Aber die ganze Zeit. Also habe ich irgendwie 1,5 Stunden mit Wasser verloren. Also verloren ist ja nicht verlorene Zeit. Es ist ja gut für unsere Pflanzen, wenn sie gewässert werden. Aber ja, auf jeden Fall hat mir das viel mehr Zeit gekostet, als ich gedacht habe. Dann habe ich dann angefangen, meine Sachen einzumachen. Und dann ja, ist natürlich noch die Gasflasche leer geworden. Das ist ja noch das eine, die kann man ja einfach auswechseln. Ja, aber die Schraube von dieser Gasflasche hat einfach nicht aufgehen. Ich hatte nur Zeug. Ja, dann habe ich es dann aber gleich geschafft, konnte dann endlich weitermachen. Und ja, schlussendlich war es dann irgendwie Mitternacht, als ich ins Bett gegangen bin. Also ja. Aber ja, du, was willst du machen? Schlussendlich hat alles geklappt und das ist doch die Hauptsache, oder? Und natürlich passiert mir so Zeug immer nur, wenn der Colin nicht daheim ist. Sometimes this crazy world gets carried away, but deep down I feel it's gonna all be okay. Can't say where we're going or what's up ahead, but we can wonder about the future or just make it up instead. Guten Morgen. Ja, neuer Morgen, neuer Tag. Wir sind schon um 7 Uhr auf. Kate und ich machen gerade die Tierrunde. Der Nelson fängt mit der Mauer fertig an. Colin hat gesagt, was er da noch machen sollte. Dann nachher tun wir zu mörgeln. Und dann geht es weiter. Das Ziel von heute ist, dass wir alles fertig machen und dort bei der Mauer noch ausgraben und schön flach machen, dass das alles parat ist. Here's something made up, it's powerful stuff, and it needs a fun word, so let's call it fluff. It's not mine to keep, but it needs to get out, and if you got it, go get it and share it around. Give fluff, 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 to everyone. Have fluff, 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 and make everything out of fluff, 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 'cause there's always enough fluff, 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 that's the stuff. Sometimes I see that fluff on faces in the crowd. Young or old, it doesn't matter, it's just there hanging out. I see it in mom, I see it in dad, I see it in my friends, and I am so glad we have fluff, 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 fluff. For everyone, give fluff, fluff,
let's have a breakfast. Was meinst du, Monsun? Bist du zufrieden? Falls du fragst, wo ich war die letzten paar Tage, ja, eben, wie Claudia gesagt hat, ich bin in Zolliken und nach dem Kiental, nach dem Permakulturfestival in Kiental, das Video ist jetzt gerade verlinkt, habe ich ja gesagt, ich habe richtig Lust auf eine Permakultur Revolution. Und das habe ich angefangen in Zolliken. Ich bin zurück zu den Wurzeln gegangen, um etwas Neues anfangen. Und zwar eine neue Serie. Und das heisst permaculturerevolution.ch. Und es geht darum, in dieser Serie stelle ich euch Permakultur aus der ganzen Schweiz vor. Immer wieder gibt es Interviews, gibt es Berichte über verschiedene Projekte. Ich gehe vorbei auf Besuch. Aber ja, demnächst kommt die erste Folge. Starting a Revolution. Yes, so ist es. Aber jetzt gehen wir zurück zu Dresden. Komme ich heim und die Terrasse ist schon ausgegraben. Sieht schon richtig gut aus. Ja, nicht schlecht. So gut sieht das aus. Danke, Nelson. Er hat nur noch ein bisschen, aber nicht mehr viel. Sieht gut aus. Also heute Nachmittag haben wir die Mauer fertig. Die Mauer ist jetzt fertig. Die Terrasse ist ja ausgegraben hindurch. Und jetzt tun wir es belegen mit Steckli. Wieso tun wir es jetzt belegen mit Steckli? Das ist so, meine Überlegung ist so ein bisschen Hugelkulturmäßig. Wenn man da unter dem Hugelkultur auch mit Steckli hochbiegt, damit es als Schwamm dient und sich langsam versetzt, zum Nährstoff im Boden abgeht, wird das auch liegt, wenn es unter dem Kompost liegt und der neue Erde, die oben drauf kommt. Wenn es drunter liegt, dann wird es ja auch wie ein Schwamm dienen und langsam Nährstoff abgeben. So zumindest mein Gedanke und so wird ich es ausprobieren. Und jetzt tue ich garettenweise Waldbodenkompost à la Dresden ausstreuen. Und apropos Kompost, Johann, du fragst immer wieder, wieso ich mir so einen Aufwand mache mit meinem Kompost umkehren. Ja, erstens mal gibt es ja das Prinzip von wegen der 18-Tage-Kompost. Das ich jetzt auch gerade verlinken, so ein Video dazu. Und ja, ich möchte ja Waldboden. Ich möchte, dass das möglichst schnell versetzt und umdreht, damit ich es eben kann, wie jetzt am Bald, wie ihr es werdet sehen, so kann verteilen, damit es dort, wo es ist, weiter versetzt. Das ist alles ganz eine bewusste Entscheidung, die ich mache, Johann. Und ja, aber mein Kompostpack ist noch nicht fertig. Das kommt demnächst. Das ist übrigens ein Grund zum Abonnieren. Jetzt da verlinkt ist ein... Oh, Bonnie. Ist eine Komposttechnik. Kompost auf Steroiden mit Hühnern zusammen kombiniert, die ich möchte ausprobieren. Und ja, das kommt demnächst auch noch. Aber Johann, ich hoffe, deine Frage ist beantwortet. Trotzdem, dass ich genug zu tun habe, tue ich weiterhin meinen Kompost gerne biegen. Gell, Bonnie? Oi. Und ja, mal schauen. Da auf die Terrasse beim Nelsons Mauer, wie das wird gedeihen. Also das ist jetzt meine Gedanken. So, schaut mal. Die ganze Terrasse ausgelegt mit Komposterde. Jetzt muss man es nur noch ansehen und gut ist. Hey, Etappenziel erreicht. Eine Woche Nelson. Ist gerade etwas gegangen. Richtig geil. Danke, Nelson. Lately, I've come to realize that fluff is all around us, inside and outside, and I'm glad that it found us. The more that we share it, the more that there'll be, and it's time to set all this fluff free. So fluff into the... Wie machen wir das? Das machen wir gerade, also zeige ich euch jetzt gerade. Das sind eben Trockensämli. Seht ihr die Sämli da? Das sind Trockensämli und die tun wir jetzt aus dem Mais, aus den Hülsen raus dreschen. Das gibt nachher Eselfutter oder Hühnerfutter. Also mehr Esel. Und das tun wir jetzt in die neue Terrasse nachher ansehen. Damit jetzt als Gründünger Roggen wieder wächst. Genau. Roggen vermehren, zum Boden aufwerten. Genau so ist es. Ich
tue etwas Rücken, so in einen Säck rein. Die Technik habe ich übrigens von der Laura, von R. Schmatt. Sie hat gesagt, mach es doch in eine Kopfküsse. Weißt, im kleineren Rahmen, so wie ich es mache, ist Rückendreschen so machbar. In grossem Rahmen wahrscheinlich auch, brauchst einfach einen Haufen Zeit. Ja, und dann ist es einfach da so schlagen. Ein bisschen enge Management. So, einfach gegen die Bank schlagen. Und ein bisschen prügeln. Und dann am Schluss sind all die Sämli eben draus. Richtig viel Sämli. Haben wir noch nicht mal so viel getrescht und wir haben beide schon ein Schälchen voller Sämli. Ja, herrlich. Ich würde sagen, der nächste Schritt ist anziehen. Vielleicht noch ein bisschen mehr Sieben, damit man klarer kann sehen. Ja, das ist schon einiges. Rückensämli. Kompost ist schön feucht, weil es ja heute Nacht noch geregnet hat. Ich tue es jetzt ein bisschen ausebnen und auflockern nochmal. Und Kate kommt hinten an und sagt Trockensämli. Genau, und dann nachher gehen wir nochmal einmal durch, weil es hat richtig viel. Und du machst es zu und dann nochmal drüber und nochmal zu. Und genau, und so ist die Technik vom heutigen Tag. Jetzt drunter mischen und zudecken. Und der Dessel haben Rockerköpfchen bekommen, wo wir alles ausgemischt haben. Und jetzt schnupperdwupps alles wegfressen. Haben mega Freude. Ja, jetzt ist angesagt, zugedeckt, verteilt. Mal schauen, wie lange es geht, bis da Roggen wächst. Und aber die Idee hinter dem Roggen ist jetzt rein einfach als Gründünger. Es gibt gute Wurzeln, geht runter. Das heisst, der Kompost und der Boden unten durch wird vermischt. Und die Wurzeln, und das schneide ich dann kurz. Futter, Gründünger, lasse ich alles liegen. So ist der Bodenaufbau. Ja, nächstes Frühling sieht der Boden dann schon ganz anders aus. Ja, ich bin immer noch müde. Bald fertig mit Videoschneiden. Ja, gestern Samstag eben Claudia ist ganz früh am Morgen abgereist. Nelson auch ganz früh abgereist. Wir sind sehr dankbar gewesen, dass der Nelson da war. Ja, und neben dem, dass Kate und ich gestern eben noch fertig angesagt haben, haben wir noch das Wasser abgestellt, komplett, weil die nächsten paar Tage kommt es richtig regnen, wird viel Regen haben und darum haben wir alles abgestellt, es langt, wenn es von oben her regnet. Und ja, und weil wir aber so fleissig sind, haben wir sogar mit neuen Terrassen angefangen. Da wirklich alles terrassiert muss werden, muss auch der Hügel noch terrassiert werden, das ist einfach viel besser zum Arbeiten. Und Kate und ich haben heute Morgen, nachdem wir angesagt haben, gefunden, komm, machen wir gerade noch ein bisschen weiter und sind jetzt da schon recht weit gekommen. Also schon recht weit. 2 Balken gesetzt, sprich eine neue Terrasse angefangen. Der geht bis 4 dort zum Kürbis und so immer stufenweise den Hügel drauf. Genau. Ja, bis 4. Also wir haben so unser Wochenziel erreicht die Woche, plus wir sind noch viel weiter gegangen und das, auch wenn Claudia und ich beide weg sind, gesehen, es bringt so viel mit Wufers, wir sind so froh.
Wir danken noch am Ende. Wir danken noch. Oh, übrigens wollte ich noch sagen, der Daily Cats hat ja in dem letzten Video einen Vorschlag gehabt. Und ja, wir wollten Danke sagen, weil der Daily Cats, der Emanuel, der hat nicht nur den Vorschlag gebracht, sondern er hat es auch gerade umgesetzt für sich. Und danke vielmals für die Überweisung. Und ja, ist es das gewesen, unser Wochenrückblick. Ich danke dir fürs Liken, fürs Kommentieren. Gerade da ohne irgendein Kommentar hilft immer. Vor allem haben wir gerne Feedback. Ich danke euch fürs Teilen, weil vielleicht sollte noch irgendjemand anderes unseren Kanal abonnieren, der es noch nie gesehen hat. Und wenn du teilst, werdet ihr es sehen. Und überhaupt, ich freue mich, Claudia heimkommen. Und ich wünsche euch einen wunderschönen Sonntagabend und einen guten Wochenstart morgen. Bis nächste Woche. Tschüss zusammen.